Christi zurück. Wir werden diesen Wagen kaufen. In der letzten Episode haben wir uns durchgeschaut, welche Wägen das wir brauchen für die nächste Liga. Wir werden jetzt den kaufen. Jo. Gleich ab in die Werkstatt mit ihm. Auswahl. Das wird dir gleich eine Ausqual. Auto bearbeiten. Ah, der geht schon von Haus aus besser wie unserer. Die Herausforderungen machen wir noch nicht. Jetzt gehen wir einmal schauen, was gibt's da, was nehmen wir und wie machen wir das. Das. Was das aber irgendwas hat? Heilige Scheiße, schaut das geil aus. Das schaut eher aus wie so ein verzogener Haifisch. Motorhaube, was gibt's denn da? Ist nur in Carbon, ist ja langweilig. Wir werden das, oder? Machen wir Standard. Wir lassen die Standard-Motorhauben, auf alle Fälle. Scheinwerfer. So wie beim letzten Auto. Die Spiegel haben wir schon. Jetzt wird ein bisschen Individualität einbringen in das Ganze. Den nehmen wir. Seitiger Schweller. Na wenn. Das wird so eine dermaßen hässliche Scheißkarre. BBS steht ja eigentlich immer für schöne Alus. Die haben wir, wie ich noch gelernt hab, Mechaniker, haben wir die BBS-Felgen sehr oft montiert. Also die nehmen wir mit. Die nehmen wir. Da tun wir nicht viel umetum. Gleich mal LKW-Reifen auf. Ja, sicher, passt. Schaut auch geil aus, sehr schön. Freut mich für mich. Unser Frieda ist nicht ganz koscher, gell? Also brauchen wir ein bisschen ein unkoscheres Auto. Siehst du da irgendwo einen Unterschied? Außer die Mitten ist ein bisschen. Nehmen wir den Scheiß. Kofferraum. Das lassen wir. Na, dort haben wir noch nix. Aha, das ist noch keine Bodenfreiheit. Flügeltüren, weiter. Sitz, weiter. Lenkrad. Ich hätt sogar einen Knight-Rider-Balken um. Naja. Man kann im Leben nicht alles haben. Ich hab's eh schon aufgegeben. Also da brauchst du keine Sorgen machen. Nein. Dann mal da zur Kasse. Bist du deppert? Aufkleber. Warte mal. Lackieren. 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 Metallic, matt, Perleffekt, Schuppe. Dünne Schichten? Was ist denn das für ein Scheiß? Ach so. Es gefällt mir irgendwie nicht. Metallic, matt, Perleffekt, haben wir schon. Schuppe. Was ist Schuppe? Machen wir mal die Grundfarbe. Das? Na. Metallstück Farbe wählen. Hä? Zur Kasse. Ah, des schaut geil aus. Des schaut ja wirklich, Alter, des is ja pervers aa noch. Aufkleber. Was gibt's denn da Schirches? Na, ich hätt eher da irgendwas auf die Airbrush. Death Metal. Das Leben ist Death Metal. Wart mal, wie is denn des gangen? Schaut scheiße aus. Also Death Metal schaut scheiße aus, merkt er des? Ich will des auf a andere Seite projizieren. Oder soll ma des so lassen? Na. Nö. Weißt was, wir lassen die Karre einmal so. Schaut ja was gleich, oder? Was sagst du? Na ja. Na ja. Sehr gut. So, jetzt haben wir knapp 7 Minuten damit verschwendet, das Auto herzurichten zum Rennen. Ja! Oi. Oi. Das schaut aber massig Kohle aus, dir sag ich's. Hat sie jetzt ein eigenes Auto oder wie funktioniert das jetzt? Wir werden es dann schon rausfinden. Ich hab keine Ahnung, ich hab wirklich keine Ahnung. So, Melissa, du Schnapsnaserl. Ich hoff, du da packst was. Ihr dachtet, ihr wärt in Sicherheit, aber es ist wieder Zeit für The Ripper. Oh je. Okay, Leute, das ist einfach zu verstehen. Zeit für ein weiteres Rundstreckenrennen. Jetzt kommt's. Yep. Wagen 8. Eine Position gut. Boah. Also das wird brutal. Rauf auf die 4. Wagen 2. Runter auf die 5. Katz und Maus mit seinem Vordermann. Runter auf die 5. Das ist ein Rückschlag. Boah, ist die gut. Oh yeah. Wagen 2 spielt Katz und Maus mit seinem Vordermann. Unsere Teamkollegin, die ist schon auf Position 2. 8 im Rückwärtsgang. Okay. Zurück. Also das Tempo is ja brutal. Boah! Alter, das Tempo is ja asozial, ehrlich. Alter Fuchs. Runter auf die 2. Was ist nur los mit mir? Wahrscheinlich nur. Wah, bist du deppert. Boah. Ja, Alter. Also da geht mei Xbox in die Knie, das sag ich da. Also ich hab schon gesehen, das wird so richtig asoziales Let's Play zum Schluss. Und der Nobelpreis fürs Fahren geht an mich. Ach so. Mann, war ich vielleicht blöd. Wortwörtlich. Wagen 2 knallt mit hohem Tempo vor die Wand, oh mein Gott. Hier holt dich keiner mehr raus. Was, aus em Idioten-Sandwich? Hilfe! Idiot! Boah! Alter! Reifen ausweichen zu können. Weißt du was, Need for Speed, geh scheißen, das is viel lustiger. Boah! Boah! Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Wagen 3 rutscht eine Position nach hinten. Ach, du Idiot! Ja. Selbsterkenntnis, weißt du, wie das is? Alles hinter sich ein. Wagen 6 dreht hier gerade durch. Eine neue persönliche Rundenbestzeit. Oh yeah. Boah. Verdammt! Wagen 7 verbessert sich um eine Position. Nö, er is liegen geblieben. Durchgeknallte Nitro-Action von Wagen 7. Wagen 4 ist auf dem Weg nach hinten. Wagen 2 setzt Nitro ein und fährt nach hinten. Boah, is das brutal. Du elendes Stück Dreck. Du Missgeburt. Du Mehlwurm. Ich bin unbesiegbar. Autoteile liegen überall auf der Strecke. Heute gehen die Fahrer auf Tuchfühlung. Ich bin der Sturm. Neue schnellste Runde für Wagen 6. Boah, is das brutal. Wow, eine neue Bestzeit für Wagen 5. Du elendes Stück Dreck. Boah. Hey, Dreck innen. Das is a Dame, gell? Gefälligst, du Zeck. Bada! Wo is die Kleine? Die Melissa? Ah, die is da vorne irgendwo. Ja, ja. Wuhu! Das hat Wagen 2 wohl in einen Schrotthaufen verwandelt. Ja, wortwörtlich. Alter, an das Tempo muss ich mich erst gewöhnen, schaut euch die Karre an. Das is so geil. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Ja. Wie schlecht. Gell, da schaust du, wa? Seht euch Wagen 1 an, er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Juhui! Melissa, ich komme! Nach Stunden der Vergewaltigung im Hinterteil. Hat sich das jetzt echt scheiße angehört, gell? Ja, glaub ich da. Wagen 6 drückt auf den magischen Knopf und geht voll ab. Ja, und hält mich dabei auch noch auf Trab. Ich weiß. Sind die Reime scheiße, ich mir gleich auf die Zunge beiße. Ein schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist raus. Boah, also. Brav, Mädel, ich bin verliebt in dich. Oh, ja. Wow. Geile Sache, du. Ah. Ja. Unser schönes Auto. Ich glaub, an das müssen wir uns gewöhnen, ha? Aber wisst ihr was? Irgendein so deppertes Drecksrennen suchen wir uns jetzt noch. Das war jetzt echt Gaudi. Echt. Das war jetzt aber echt a volle Gaudi. Ich sag es, hat mir's echt taugt. Zum Rennen, was gibt's denn noch? Ausdauerrennen. Battle Royale. 2:1 Risiko. Was ich spür, net was. Wir werden einfach auf Neustart gehen, wenn's schief geht. Na okay, ich verschrei's lieber net. Diese Driftstrecke ist eine Klasse für sich. Ehrlich gesagt. Bist du würdig? Ehrlich gesagt. Willkommen bei einem weiteren Driftkönig-Event. Was, beenden? Und heute geht's um die Fahrzeugbriefe. Da freut sich jemand. Oh ja, ich hab's drauf. Auf was hab ich mich jetzt da einlassen? Um so zu driften wie Wagen 1 braucht man Talent. Ja, ich hab leider kein Talent. Und außerdem. Technik von Wagen 2 an. Gut gepunktet. Ein schöner Drift von Wagen 2. Ah, so geht's einfacher. Hoffe ich halt. Gut gepunktet. Ein schöner Drift von Wagen 2. Gut gepunktet. Ein schöner Drift von Wagen 2. den Drift durch. Wagen 2 zieht den Drift durch. Scheiße. Anfangs is der Drift so schön gange. Aber wir haben ja noch knapp 200.000 Punkte Vorsprung. Wagen 1 zeigt, wie es geht. Toller Winkel und Geschwindigkeit. Gut gepunktet. Ein schöner Drift von Wagen 2. Gut gepunktet. Ein schöner Drift von Wagen 2. Ja! Geile Sache, Baby. Jetzt zu dem Augenblick, den jeder Rennfahrer liebt und fürchtet. Der Gewinner bekommt den Fahrzeugbrief vom Verlierer. Ich bin mir sicher, dass sich jemand jetzt ziemlich mies fühlt. Geil. Geil, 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 geil. Offen und ehrlich gesagt, ich glaub, so werd ich diese Folge benennen. Ich hab ehrlich seit langem nimmer so viel Spaß gehabt in einem Rennspiel wie da. Wisst ihr, was ich grad draufgekommen bin? Wir könnten's ja versuchen. Das probieren wir noch. Schon lang nimmer so viel Spaß in einem Rennspiel gehabt wie da. Wirklich. Spirit of the Emperors bringt euch Driften auf die römische Art. Okay, Ausdauertrip. Hier hast du nur eine Chance. Fang an zu driften und komm so weit wie möglich. Wenn du die Wand triffst oder den Drift abbrichst, ist das Spiel aus. Was die Punkte angeht, es gibt kein Limit. Also, gib alles. Bitte was? Ah, das kann jetzt heiter eiter werden. Wow. Ich hab's verbockt. Macht nix, Frieda. Wir probieren's einfach nochmal. Is ja nix verloren. Wir brauchen keine Zeitlupe, um herauszufinden, wo die Probleme waren. Also das musst üben. Boah. Wir brauchen keine Zeitlupe, um herauszufinden, wo die Probleme waren. Wow, also das is a Herausforderung. Wow. Zu schade. Vielleicht beim nächsten Mal. So, probieren wir's noch einmal. Ansonsten lassen wir's für heute, dann machen wir das nächste Mal was anderes. Wir werden das ein bissel üben müssen. Um so zu driften wie Wagen 1 braucht man Talent. Das nervt. Ich glaub, das, mein Schatz. Wir werden jetzt was anderes probieren. Wir probieren jetzt mal andere Perspektive. es geht. Toller Winkel und Geschwindigkeit. Das is anstrengend. Egal. Probieren mer's nochmal. Wir brauchen keine Geh, komm! Herauszufinden, wo die Probleme waren. An durchgehenden Drift. Boah. Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. Wagen 1 bleibt hier optimal auf der Driftlinie. Zu schade. Geh, komm! Beim nächsten Mal. Ich wollt grad nachdrehen. Mei. Ich wollt den Kübel nämlich grad wieder nachdrehen. Scheiße. Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. Ich denke, wir wissen alle, woran es diesmal gelegen hat. Das is nämlich überhaupt net einfach. Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. Das hab ich leider net. Ich denke, wir wissen alle, woran es diesmal gelegen hat. Aufgeben tu ich an Brief, gell? Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. Ich denke, wir wissen alle, woran es diesmal gelegen hat. Falls ich jetzt ein bissel ruhiger bin, ich konzentrier mich grad, weil das is nämlich wirklich herausfordernd. Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. Wagen 1 bleibt hier optimal auf der Driftlinie. Ja! Ja! Alle sehr beeindruckt. Yes, baby! Weiter. Sehr geil, sehr geil. Yes, Baby, das taugt mir voll. Jetzt wer ich einmal ein paar Minuten allaa lassen mit dem ganzen Schmarrn. Also durch das, du musst ja wirklich schauen, dass du mit dem Auto genau den Augenblick erwischst, wo er sich nachdraht. Also du spürst im Controller wirklich, wenn du vom Gas runtergehst und du steigst dann kurz auf die Bremsen und dann steigst dann wieder aufs Gas, er geht da sofort wieder nach. Saugeil. Gut, wir haben ja Genau, wir haben ja ihren auch schon gewonnen. Geil. Das wird einmal eine Versicherung, dir sag ich's. Gut, ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit. Ich hoffe, die Episode hat ein bisschen Spaß gemacht. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder mit der Frieda, mit der Melissa, mit unseren Autos, mit den nackten Damen im Hintergrund, die irgendwelche epileptischen Anfälle haben und ihre Gesäßteile in die Kamera zeigen. Ja, und wir sehen uns dann. Baba.